Ich sollte es nicht gerade ein neues Video filmen? Wäre schön, aber ich habe noch nicht einmal ein Thema. Wieso das? Ja, keine Ahnung, vielleicht eine Schreibblockade oder zu viele Videos über Tunnel, aber das kannst du nicht verstehen. Dir ist schon bewusst, dass du gerade mit dir selbst redest, oder? Ich bräuchte vielleicht irgendein einfaches Thema, was leicht zu recherchierendes und gut dokumentiertes. Ja, da kann ich dir leider nicht weiterhelfen und ehrlich gesagt, ich muss jetzt auch leider los, ich muss meine U-Bahn erwischen. Verdammt, du bist ein Genie. Zählt das als Narzissmus? Wow, wow, wow. Ernsthaft? Schon wieder eine Musikmontage? Gehen dir langsam die Ideen aus? Hast du eine bessere Idee? Eben. So, und bevor wir uns das Projekt genauer ansehen, wäre es, glaube ich, auch gut, uns die Geschichte der Wiener U-Bahn anzusehen. Das ist eigentlich relativ schnell erklärt. Am Ende der 1960er Jahre bis in die 1970er Jahre wurden zum einen die alte Stadtbahnstrecke umgebaut, aber auch weitere Gleise und Stationen gebaut. 1976 wurde dann der erste erweiterte Probebetrieb mit der U4 gestartet. 2 Jahre später startete mit der U1 die erste Neubaustrecke ihren Betrieb. Wieder 2 Jahre später startete die U2. Über die Jahre wurde das Netz mehr und mehr ausgeweitet. So wurden in der zweiten Ausbauphase zwischen 1982 und 2000 die U3 und U6 hinzugefügt. In der dritten Ausbauphase wurde die U1 bis Leopoldau und die U2 bis Aspernstraße verlängert. Die vierte und derzeitige Ausbaustufe beinhaltet die bereits fertiggestellte Verlängerung der U2 bis zur Seestadt Aspern, die Verlängerung der U1 bis nach Oberlau und eben das Projekt der U5 zusammen mit dem Umbau der U2. Fertiggestellt wurden diese Pläne 2014. 4 Jahre später startete man mit den Bauarbeiten. Durch zahlreiche Verzögerungen, unter anderem durch die Corona-Pandemie, wird die neue U5-Strecke erst 2026 eröffnet werden. Die neue U2-Strecke wird dann 2 Jahre später folgen. Jetzt stellt ihr euch vielleicht auch die Frage, warum gibt es erst jetzt eine U5? Sind Beamte so schlecht im Zählen? Die stark verkürzte Antwort ist, dass die Nummer für andere Linien vergeben war und deswegen übergangen wurde. Wer eine ausführlichere Antwort haben will, dem empfehle ich das großartige Video von Tapakapa zu diesem Thema. Wie soll das Linienkreuz U2-U5 nun aussehen? Nun, zuerst einmal ein paar Grunddaten zur U5. Die neue Strecke wird ungefähr 6 Kilometer lang sein, neue Stationen beinhalten und mit allen anderen U-Bahn-Linien durch eine Umsteigemöglichkeit verbunden sein. Diese neuen Stationen sind Karlsplatz, Museumsquartier, Volkstheater und Rathaus, wo man den Platz der U2 einnehmen wird. Dazu kommt anschließend die Stationen Frankplatz, Anne-Carlsson-Platz, Michelbauer-AKH, Elterleinplatz und Hernals. Diese Stationen werden wir allerdings nicht gleich alle in einem Stück bekommen. Der vorhin erwähnte Eröffnungstermin 2026 beinhaltet nämlich nur die Strecke von Karlsplatz bis zum Frankplatz. Der Ausbau bis nach Hernals gehört zur zweiten Ausbauphase, deren genauer Zeitraum allerdings noch nicht festgelegt ist. Die U2 wird wiederum wie folgt umverlegt. Beginnend von der ausgebauten Station Rathaus geht es weiter zur Neubaugasse, Pilgramgasse, Reinprechtsdorfer Straße, den Matzleinsdorfer Platz, Gußriegelstraße und abschließend Wienerberg. Auch hier wird aber wieder nicht alles in ein Stück gebaut, sondern bis 2028 in einer ersten Baustufe vom Rathaus bis zum Matzleinsdorfer Platz verlängert. Diese erste Neubautrasse wird ca. 4,7 Kilometer lang sein und für Geschwindigkeiten bis 80 km/h ausgelegt sein. Bis zum Herbst 2023 gibt es außerdem vom Schottentor bis zum Karlsplatz eine Teilsperre der U2, welche für diesen Zeitraum von einer Ersatzstraßenbahnlinie vertreten wird. Stichpunkt Kosten. Wie bei so vielen Infrastrukturprojekten üblich, haben sich die Kosten über die Jahre ein kleines bisschen gesteigert.
Ursprünglich sollten beide Ausbaustufen zusammen 2 Milliarden Euro kosten. Mittlerweile soll allein die erste Ausbaustufe schon 2,1 Milliarden Euro kosten, wobei sich Bund und die Stadt Wien die Kosten zu gleichen Teilen aufteilen werden. Da durch den U-Bahn-Bau auch zeitweise Umsatzeinbußen die Folge sind, hat die Wirtschaftskammer ein 3,8 Millionen Euro schweres Soforthilfepaket für Unternehmen mit weniger als 50 Angestellten und einem Jahresumsatz von bis zu 10 Millionen Euro eingerichtet. Durch den Ausbau sollen zum einen 75.000 Tonnen CO2 eingespart werden und auch 300 Millionen zusätzliche Fahrgäste pro Jahr, also ganze 1,3 Milliarden Leute, unterwegs sein. Eine Besonderheit der U5 ist, dass sie vollautomatisch fahren wird. Was futuristisch klingt, wird allerdings in vielen europäischen Großstädten wie zum Beispiel London, Paris oder Barcelona bereits eingesetzt. Für diesen vollautomatischen Betrieb werden alle Bahnsteige der U5 mit automatischen Bahnsteigtüren ausgestattet. Um diese Autonomie zu gewährleisten, benötigt es aber auch neue Wagen. Diese lauten auf den klingenden Namen Typ X bzw. X-Wagen. Dieser sieht von außen wohl am ehesten dem Typ V-Wagen am ähnlichsten, während er von innen den neuen Flexity-Straßenbahnen ähnelt. Insgesamt wird es Platz für 928 Personen geben, wobei die Sitzplatzanzahl gegenüber dem X-Wagen verringert wurde. Dazu kommen auch noch 6 Rollstuhlplätze und als zusätzliches Feature eine digitale Netzplananzeige. Es wurden bereits einige Tests und Testfahrten mit dem Wagen absolviert und so wie es aussieht, wird er noch dieses Jahr eine Betriebsbewilligung bekommen und er wird dann auch auf allen U-Bahn-Linien bis auf die U6 bereits in Betrieb genommen werden. Allerdings nur im halbautomatischen bzw. manuellen Modus. Bis 2030 sollen dann 34 dieser Wagen in Betrieb sein. Um einen besseren Überblick über das Projekt zu bekommen, sehen wir uns auch mal die Stationen an. Wir beginnen mit Karlsplatz. Ich meine, es ist der Karlsplatz, was wollt ihr von mir hören? Die einzige Station mit 3 U-Bahnen, im Normalfall zumindest, und zahlreichen anderen öffentlichen Verkehrsmöglichkeiten wie die Partnerbahn und diverse Bus- und Straßenbahnlinien. Des Weiteren findet man hier auch eine Anstalt für notorisch Depressive und den lokalen Gesangsverein, im Volksmund auch TU Wien und Volksoper genannt. Die U5 wird zukünftig die ehemaligen Bahngleise der U2 übernehmen. Museumsquartier. Auch hier gibt es wenig zu erzählen. Bis zum Herbst 2023 wird die Station generalsaniert und Bahnsteigtüren eingebaut. Volkstheater. Hier wird die U5 mit der U3 kreuzen. Außerdem befindet sich hier im Moment ein Infocenter über das Bauprojekt. Rathaus. Da diese Station ursprünglich eigentlich nur als Straßenbahnstation geplant war, muss das Fundament deutlich verstärkt werden. Alleine schon deswegen, weil unter der U5-Station die umverlegte U2-Station errichtet wird. Frankplatz. Hier haben wir die erste komplett neue Station. Sie soll vor allem die nahegelegene Station Schottentor entlasten und das umliegende Universitätsviertel besser anbinden. Arne-Carlsson-Park. Auch diese Station soll zur Entlastung der Station Schottentor dienen und bietet noch dazu die Möglichkeit, in 7 verschiedenen Straßenbahnlinien umzusteigen und eine Anbindung an die Währinger Straße. Michelbeuern AKH. Auch hier kreuzt man wieder einmal eine andere U-Bahn-Linie, in diesem Fall die U6. Zum Glück wird der Betrieb der U6 während der Bauarbeiten nicht unterbrochen. Elterleinplatz. Diese Station soll Hernals künftig besser ans Öffi-Netz anbinden und die Straßenbahnlinie 43 entlasten. Hernals. Die U5 wird hier auf die S45 treffen und damit einen weiteren wichtigen Verkehrsknoten bilden. Viel genauere Pläne gibt es hier allerdings leider noch nicht. Das waren jetzt einmal die Stationen der U5. Nun kommen wir zu den neuen bzw. umgebauten Stationen der U2. Neubaugasse. Hier wird die U2 auf die U3 treffen und noch dazu die Einkaufsmeile Maria-Hilfer-Straße besser ans Öffi-Netz anbinden. Außerdem wird die U2-Station zukünftig auch die tiefste im ganzen Netz mit 37 Metern Tiefe und nach der Station Stephansplatz auch die meist frequentierteste. Pilgramgasse. Hier ist der erste Teil der Bauarbeiten sogar schon erledigt, bei dem die komplette U4-Station bis auf das Otto-Wagner-Gebäude neu errichtet wurde. Die weiteren Arbeiten für die U2-Station können aber zum Glück während des laufenden Betriebs durchgeführt werden. Reinprechtsdorfer Straße.
Das Gebiet rund um die Station ist zwar bereits durch 4 Buslinien ganz gut erschlossen, aber unter anderem für die immerhin etwa 2600 Schüler und Schülerinnen der HTL Sprengergasse könnte diese Verbindung von Vorteil sein. Matzleinsdorfer Platz. Hier wird die U2 in der ersten Bauphase enden und zum einen die rund 50.000 Menschen im Einzugsgebiet ans U-Bahn-Netz anschließen und auch einen wichtigen Verkehrsknoten mit der S-Bahn-Station darüber bilden. Guskigl-Straße. Diese Station soll den stark wachsenden 10. Bezirk bzw. speziell den südlichen Rand besser ins ÖFNetz integrieren. Selbiges gilt auch für den Wienerberg, welcher vor allem als Erholungsgebiet dient. Zusätzlich zur U-Bahn sollen auch die Straßenbahnlinien verlängert werden. Hier ist eine Auswahl davon. Da wäre zum Beispiel die Straßenbahn Wienerberg-Tangente, die vom Bahnhof Meidling aus bis zum Verteilergleis Favoriten gehen würde und dabei eben auch die mögliche U2-Verlängerung Wienerberg kreuzt. Eine Fertigstellung können wir hier aber frühestens 2030 erwarten, da dies eben wahrscheinlich auch von der U2-Verlängerung abhängt. Interessant wird auch die neue Linie 27 bzw. die Verlängerung der Linie 25, welche beide bei der U2-Station Aspern Nord einen Endpunkt hätten. Zwar hat das jetzt nicht konkret was mit dem U2-Ausbau zu tun, dennoch finde ich es wichtig herauszuheben, dass sich eben auch am anderen Ende der Stadt etwas tut. Hier wird es ab 2025 bzw. 2026 soweit sein. Als letztes Projekt wäre dann noch die neue Linie 12. Diese wird in 2 Abschnitten gebaut werden. Im ersten Abschnitt wird die Linie von der U1-Station Vorgartenstraße bis zur Station Rebhahngasse errichtet. Und das sogar schon relativ bald. Nächstes Jahr soll der Abschnitt bereits fertiggestellt sein. Beim zweiten Abschnitt werden dann zum größten Teil die Gleise der Linie 2 und 5 verwendet, wobei man wichtige Knotenpunkte wie die S-Bahn-Station Dreisengasse, den Nordwestbahnhof, die U4-Station Friedensbrücke, den Franz-Josefs-Bahnhof, die U5-Station Arne-Carlsson-Park und zu guter Letzt die U6-Station Josef-Städter-Straße kreuzen wird. Die Inbetriebnahme dieses Streckenabschnitts hängt aber auch von der Fertigstellung des Stadtentwicklungsgebiet Nordwestbahnhof ab. Und bleibt aber die Frage, braucht es die U5 überhaupt? Denn wenn man sich die Strecke so ansieht, kommt einem doch schnell der Gedanke, gerade das Zentrum ist ja schon gut angebunden. Wäre das Geld woanders nicht besser angelegt? Lohnt sich das Projekt überhaupt? Nun ja, Fakt ist, dass bis Ende des Jahrzehnts zum ersten Mal seit knapp 100 Jahren wieder 2 Millionen Menschen in Wien leben werden. Menschen, die arbeiten, zur Schule gehen oder einfach nur ihre Freizeit genießen wollen. Damit das alles funktioniert und um knallvolle Waggons zu vermeiden, braucht man halt Entlastung durch andere Linien. Dazu kommt, dass der Modal Split, also die Aufteilung der Fortbewegungsmittel, sich in Wien in den letzten 10 Jahren eigentlich kaum verändert hat. Und da man ja das Thema Fahrrad noch immer eher halbseiten angreift, ist der öffentliche Verkehr zumindest eine gute, man könnte sagen, zweite Wahl. Es lohnt sich auch ein Blick auf die Bevölkerungsprognose der betroffenen Bezirke. Laut einer Prognose der österreichischen Raumordnungskonferenz vom April diesen Jahres sehen die nämlich wie folgt aus. So wird die U2 ja bis zum Matzleinsdorfer Platz bzw. Wienerberg verlängert. Und wenn wir uns die Prognosen ansehen, ist das definitiv eine gute Idee. Zum einen, weil der 10. Bezirk Favoriten einer der bevölkerungsreichsten ist und zum anderen auch einer der am stärksten wachsenden ist. Und auch die U5 hat ihren Platz. Hernals, wo sie ja letztendlich enden soll, wird auch in den nächsten Jahrzehnten stark, zumindest prozentual, wachsen. Wenn wir uns nun noch einmal die bevölkerungsreichsten Bezirke ansehen, kann man sich auch denken, warum wird es nicht auch in diese Bezirke verlängert? Deswegen finde ich ja, und das ist jetzt meine persönliche Meinung, eigentlich, dass die U-Bahn sogar noch mehr ausgebaut werden sollte. Speziell, wenn es um die Randbezirke, also sprich den 21. und 22., aber auch im Südwesten und diverse Bahnverbindungen geht. In diesem Jahrzehnt wird es das aber sicherlich nicht mehr geben. Und mir ist auch bewusst, dass man vielleicht auch versucht, die Stadt halbwegs kompakt zu halten, indem man die bestehenden Linien besser verknüpft, um eine starke Ausbreitung zu vermeiden. Auf jeden Fall bin ich alleine schon wegen den neuen Stationen und Wagen sehr gespannt auf den U-Bahn-Ausbau. Mir bleibt wie immer nur zu sagen, ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen und bedanke mich fürs Zusehen.